Aus Freundschaft wurde Liebe. Eine perfekte Basis für eine gemeinsame Zukunft. Ich darf Sie nun bitten, zum äußeren Zeichen der Verbundenheit die Ringe zu tauschen. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Bund, den ihr soeben geschlossen habt. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht leichtfertig trennen. Beim Heiratsantrag waren wir ein bisschen über 2 Jahre dann zusammen und der Heiratsantrag selber ist im Urlaub passiert. Also das war, da waren wir auf die Malediven. War eigentlich relativ spontan. Ich bin an dem Tag aufgestanden und habe gewusst, heute ist schön, ich frage es heute. Bin dann schon ein bisschen unrund geworden, schon den ganzen Tag. Bin dann schnorcheln gegangen und habe sie gesagt, du, Christi, du gehst eh Buch lesen, ich gehe schnorcheln eine Runde. Und habe mir dann schon ein bisschen überlegt, wie könnte ich denn das alles machen? Und dann muss man halt schnell klar, dass ich ein großes Herz in Sand reinmache. Und beim Vorbeigehen habe ich dann auch noch so Blüten gesehen, die habe ich dann einfach gleich angefragt, mit für ihn genommen und dann habe ich so gemacht. Und war recht witzig, weil sie ist eigentlich 3 Meter hinter mir gelegen, während ich das alles gemacht habe und hat Buch gelesen. Man sieht zwar gesehen, ich tue dort was, aber was ich tue, keine Ahnung. Und ja, das hat halt gut gepasst. Richtig kitschig, am Strand halt ein Herz in den Sand gezeichnet und da hat er es dann reingeschrieben und wie gesagt, war während des Antrags nicht der Mann der großen Worte, hat es dann eher quasi bildlich dargestellt, aber ich mich gleich auskennt und habe natürlich gleich ja gesagt. My head and my heart are way up in the clouds. This is the perfect. This is the perfect, this is the perfect day. You're beautiful, it's nice to see. I wasn't looking for anyone to be with me, didn't they? For so long, I forgot about your brooding stare. So much to talk about, but you sit there and don't have much to say. When you were far away, I planned for this day, and now I. Wenn wir schauen, ob ein Weg fällt. Eine habe ich noch, aber das beste Stück. Lieber Hannes, du weißt, wie sehr wir dich mögen und wie sehr wir dich schätzen. Aber versprich uns bitte eines, pass uns gut auf unseren Mann im Lauf. Auf jeden Fall. Sie ist eine außerordentlich liebenswerte und großartige Person. Liebe Manuela, wir wissen, dass wir heute
unsere Tochter nicht verlieren, sondern einen Sohn, einen zweiten Sohn bekommen. Lieber Hannes, somit vertrauen wir dir unsere Manuela an. Führe sie zum Trauertal und bleib ein Leben lang so ein glückliches und harmonisches Paar. Alles Gute. Mich zum Kämpfer ohne Visier, alles gedreht, die Sinne wie benebelt. Ich bin so heillos betrunken von dir. Du wärmst mich auf mit deinem Wesen und lässt nicht einen Zentimeter unverschont. Du flutest alle meine Decks mit Hoffnung auf ein echtes Leben vor dem Tod. Ja, ich atme dich, ja, ich brenn für dich, ja, ich leb für dich jeden Tag. Ja, du spiegelst mich, ja, ich schwöre auf dich und meiner Phase sagt ja. Es ist noch immer so schwer zu glauben, wie du die meisten meiner Fehler übersiehst. Du erdest jeden meiner Gedanken, verleihst mir Flügel, wo Zweifel überwiegen. Ja, ich atme dich,
Jetzt sollt ihr einander das Trauungsversprechen geben und den Ring der Treue anstecken. Manuela, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue im guten und im bösen Tage. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens.